Need for Speed Underground, das Original, der einzig wahre Titel damals, der Need for Speed einen richtigen Sprung nach vorne machen lassen hat nochmal. Und wir schauen ihn uns heute so an, wie wir es auch schon mit den anderen Teilen vor einiger Zeit getan haben. Ne, ich hoffe, ihr habt die Videos gesehen. Wenn nicht, schaut gerne rein, sind sehr informativ. Und ja, wir gehen einfach mal live rein und gehen auf die ganzen einzelnen Features ein und ja. Und bevor es jetzt losgeht, nochmal Props an die Community hier. Wir sind von 10 auf ganze 29% gekommen, was Zuschauer angeht, die den Kanal abonniert haben. Danke dafür erstmal. Dafür hauen wir auch direkt mal 25er raus hier, würde ich sagen. Eine Giftcard. Könnt ihr euch dann aussuchen, falls ihr gewinnt für PlayStation, Xbox, Steam oder was auch immer. Gewinnen kannst du, indem du einfach nur ein Abonnent hier bist und einen Kommentar dagelassen hast und am besten auch noch ein Like. Ich nehme nämlich meine Abonnentenliste, pick da einen Namen raus und dann checke ich gegen, ob der auch einen Kommentar dagelassen hat und so weiter. Und wenn das passt, dann werde ich dir unter deinen Kommentar schreiben, dass du gewonnen hast und dann schauen wir, wie wir uns in Verbindung setzen, damit du deinen Geschenkcode bekommst, für was auch immer du dich dann entscheidest. Laufen lassen werde ich das so ungefähr 2 bis 3 Wochen, also geduldig sein, aber jetzt starten wir endlich mal ins Video und ja, los geht's. So, und da sind wir auch schon live in Need for Speed Underground, das absolute Original, der Teil, der Need for Speed nochmal so einen richtigen Boost gegeben hat. Ich meine, Need for Speed hatte davor schon Erfolg, aber mit dem Teil haben sie das dann nochmal so richtig gefestigt, bevor dann der große Absturz kam. Aber ja, wir gucken uns heute mal alles genauer an. Natürlich hat es weniger Features jetzt als die wir schon durchgegangen sind, wie Underground 2 oder Most Wanted. Aber es war quasi der Grundstein für eine Reihe Spiele, die bis heute, ja, die sich bis heute eher großer Beliebtheit erfreuen. Natürlich, ja, Musik habe ich leider aus. Die kann ich euch leider hier nicht im Hintergrund laufen lassen, die originalen Soundtracks. Denn da kriegen wir direkt einen auf den Deckel, was Urheberrecht angeht. Aber hier seht ihr die Liste mal. Ich gehe die einmal durch. Und da waren fast alle Songs ziemlich geil. Also ich habe eigentlich nie ausgemacht, die Songs. Da waren nur 2, 3 Lieder vielleicht, die ich abgeschaltet habe. Die ich dann nicht so cool fand. Aber ja. Ich habe hier auf jeden Fall eine ganze Liste an Strecken zwischengespeichert, als ich das irgendwann mal durchgespielt habe. Zum Beispiel das Rennen gegen Eddie, Melissa oder Bring It Kurt, einige der schwersten Rennen halt. Oder der Enduro-Straßenkurs. Da können wir gleich mal reinladen. Aber ja, fangen wir erstmal an. Der Go Underground-Modus war quasi die Karriere. Und da hast du halt am Anfang angefangen mit irgendeinem Gubbelauto, zum Beispiel, was haben wir hier, was war da so zur Verfügung? Der Honda Civic zum Beispiel war einer der ersten Autos. Und der, ja, Dodge Neon, hier ist ein M3, den habe ich reingemoddet, also ich habe den Dodge Neon ausgetauscht. Ja, und dann konnte man noch den Golf 4 auswählen, der ist allerdings auch durch einen anderen Wagen ersetzt. Ja, ist ein bisschen am Rumbaggen, aber naja. Und dann hatte sie halt die Race Map und da konnte sie immer verschiedene Events auswählen. Hier zum Beispiel Legende der Straße, das ist jetzt das letzte Rennen gegen Melissa zum Beispiel. Und dann hattest du halt die Tuning-Option und da gucken wir direkt mal rein. Du hattest halt eine ganze Menge an Bodykits, zum Beispiel die Breitbausätze ist klar, da hattest du 2 verschiedene. Müssen wir mal eben rausnehmen und ansonsten genau wie in Underground 2 gab es halt damals schon diese ganzen verschiedenen Frontstoßstangen. Und die haben dann deine Reputation beeinträchtigt, beziehungsweise, was heißt beeinträchtigt, beeinflusst. Und dementsprechend hast du dann Covers freigeschaltet, also diese DVD-Cover und so weiter, wie wir sie auch schon in Underground 2 durchgegangen sind. Und ja, das ist ja ziemlich breit aufgestellt, wie gesagt. Spoiler, Frontstoßstangen, Motorhauben, Heckseite, alles am Start. Dann natürlich Felgen, viele verschiedene Hersteller. Dann Neonbeleuchtung konnte man hier einstellen. Die Scheinwerfer konnte man wechseln, Front und Heck. Genauso wie Auspuff und so weiter. Windschutzscheiben bekleben. Dann natürlich der Lack an sich, ne? Und hier, das sieht aus wie die Farbe aus Pro Street. Ne, da konntest du Felgen und so weiter lackieren oder im Motorraum die Kabel umlackieren. Siehst man ja da, die kleinen Käbelchen, die ändern die Farbe. Bremssättel, Auspuff sogar konntest du hier lackieren. Einfach mal so einen gelben Auspuff auf Krampf, warum auch nicht. Ne, dann die Seals, ne, das waren halt auch immer so verschiedene Hersteller. Konntest du dann genauso auf Front- und Heckscheibe kleben.
Ja, und das war es schon, was das Visuelle angeht. Ja, dann natürlich Performance-Teile. Da gab es hier alles mögliche. Motor, Getriebe, Reifen, Chip-Tuning, Turbo, Bremsen, Leichtbau, also ne, Gewichtsreduzierung, Fahrwerk und Nitro. Da gab es immer 3 Stufen und da konnte man dann noch auswählen zum den Herstellern, die du drin haben wolltest. Zum Beispiel hier Scorpion Exhaust, Engine Auto, DC Sports oder hier DC Sports AKS, HP Racing und Stillen. Oder Neuspeed, Baller, Ingen und so weiter. G-Ready, Venom, also ne, ja, war damals viel mit halt Tuning-Teile-Hersteller. Und so, wir haben natürlich überall Stufe 3 drin. Und bei den Autos in der Karriere war halt das Besonderes, hier gab es halt noch bestimmte Events, wo du dann die Ultra-Teile freigeschaltet hast. Die sieht man hier rechts. Da habe ich den Ultra-Motor, Ultra-Chip-Tuning und Ultra-Nitro drin. Die hat man bei TJ bekommen, für gewisse Zeit drin und so weiter. Über TJ habt ihr auch schon mal was in den Blacklist Stories gehört, ne? Wer die Videos verfolgt. Und dementsprechend war der Underground-Wagen immer ein bisschen schneller als die du im Quick Race tunen konntest. Und dann konntest du natürlich traden. Du konntest nicht mehrere Autos kaufen, sondern immer nur eintauschen. Ich könnte jetzt hier zum Beispiel mein RX-7 gegen einen Sentra eintauschen oder gegen einen Skyline. Da musste man dann immer so ein bisschen nochmal was draufzahlen. Und dann hatte man halt einen anderen Wagen. Ne? Trade-In zum Beispiel hier 2912. Interessiert jetzt hier nicht wirklich bei der Version mit dem Geld, das ich da wieder habe. Ne? Und ja, die waren halt alle ziemlich unterschiedlich. Der eine hatte mehr Power, der andere weniger. Und zwischendurch musste man dann halt mal wechseln. Ne? Gewisse Autos konnten in den einem oder anderen Drag-Rennen einfach nicht mithalten. Das war schon eine ganz wilde Nummer damals. Dann gab es Rankings. Hier konnte man immer gucken, wo man sich gerade befindet, so in der Rangliste der Stadt. Und da hat sich dann während der Kampagne auch immer einiges getan. Auch Eddie war in der Liste, ne? Der kam dann relativ schnell auf die 1. Und zwischendurch war er dann kurz weg, weil er keine Gegner mehr gefunden hat. Und dann war er wieder da und ja... Nichts Besonderes eigentlich, aber ganz lustig, dass sie sowas hatten. Und dann gab es natürlich, ja, hier hatte man verschiedene Magazine, ne? Einige davon kennt man, wie Chrom und Flammen zum Beispiel. Und, ja. Und die hat man dann je nachdem freigeschaltet, ob man Streckenrekorde gebrochen hat, ne? Was die Zeit angeht oder eben welche Bewertung dein Auto hatte optisch. Bruh. Yo, covered on auto press, man. Ja, überall ist hier der E36 drauf. Naja, so viel zu den Covern. Dann gab es hier noch Statistiken. Ne? Kennt man auch aus den anderen Games. Und ja, das war dann der Underground-Modus. Im Grunde, da gab es halt viele verschiedene Rennen. Wir können ja gleich mal das schwere 7-Runden-Rennen fahren. Aber dann gab es halt noch Customize Ride, da konntest du einfach hier alle Autos umsonst tunen, die du freigeschaltet hattest. Und im Quick Race dann benutzen. Ne? Einfach rein da und tunen, ohne irgendwelche Hindernisse, was Geld angeht oder so. Ja, und dann hatten wir natürlich, wie gesagt, den Quick Race selbst. Da hattest du Rundkursrennen, Sprintrennen, Dragrennen, Driftrennen, Lap-Knockout, also Runden-K.O.-Rennen, Turniermodus gab es auch und die freie Fahrt, die gab es nicht in Underground, die habe ich reingemoddet. Dazu gibt es aber schon ein Video, ist am Ende wahrscheinlich verlinkt oder oben bei dem kleinen i. Müsst ihr mal reinschauen oder in der Beschreibung packe ich euch das mal rein. Macht auf jeden Fall Spaß, sich das mal anzugucken. Da sind wir durch die ganze Stadt mal gefahren, wie sie denn verknüpft ist und so weiter und zusammengebaut ist. Aber ja, gehen wir einfach mal in so einen Standard-Rundkurs rein zum Beispiel. Jetzt, habe ich hier natürlich keine Autos großartig getuned. Aber es gab hier natürlich auch noch Bonusautos. So, hier, Special Edition Karren zum Beispiel. Haben wir hier diesen Nismo Sentra. Dann ist hier, glaube ich, der Vortex Integra, ja, und der Introwagen im Grunde auch ziemlich legendäres Teil. Das müsste der PD Pablo Wagen sein, jawohl, mit PD Pablo Eclipse. Das ist dann Eddie's Skyline, denke ich mal. Jawohl. Dann haben wir Melissas 350Z. Dann Cementas Honda Civic, jawohl. Und ich glaube, der nächste ist dann, ja,
Samanthas Auto wurde halt von TJ geklaut, mehr oder weniger. Und der hat da ein bisschen dran rumlackiert, die Katze hier und alles, ne? Also, das Auto, ja, hat man am Ende dann zurückgeholt von TJ, um sich mit Samantha wieder zu versöhnen. Dann haben wir hier noch einen Nissan 350Z, Rob Zombie, glaube ich. Jawohl, der Rob Zombie-Wagen. Dann haben wir Mystical Celica. Celica Melicam, jawohl, den ist auch. Und der müsste Lost Prophet sein. Genau, boah, dass ich die Autos alle noch weiß. Ja, und am Ende ist halt dein eigener Wagen aus der Underground-Karriere. Ja, wir nehmen einfach mal aus Spaß jetzt hier... Die sind halt, das Problem ist halt, die sind leistungstechnisch nicht wirklich getuned. Aber wir nehmen einfach mal... nehmen wir mal den Mystical. War hier. Olympic Square. Einfach mal rein. Machen wir eine Runde eben schnell. Traffic. Minimum lassen wir mal. Opponent Skill Hard. Racers 4. Ich weiß gar nicht, ob es hier eine Mod gibt, um mehr Gegner zu haben. Aber ich glaube auch nicht, dass die Engine das so gut hinkriegen würde. Und dann hatten wir natürlich so... Die Renneröffnung. Da standen noch ein paar Leute an der Seite und so weiter. Also richtig schön illegal. Und diese typischen Sounds damals, ne, wenn man die Autos noch nicht voll aufgetunt hatte. Und ja, der hat ja noch nicht mal Nitro hier, der Kübel. Das kommt ja auch nochmal dazu bei diesen Special Cars. Und ja, an sich, die Fahrphysik war halt ziemlich annehmbar. Also man konnte sich schnell dran gewöhnen. Ja. Also das hat schon Spaß gemacht. Er hat manchmal so Drifts hingelegt, die aus dem Nichts kamen. Keine Ahnung, warum das manchmal passiert, aber an sich ist das halt einfach eine schöne Arcade-Steuerung. Ne, das Auto lässt sich gut steuern, aua. Macht keine großen Faxen. Ich meine, der hier fährt jetzt schon ein bisschen ungewöhnlich, aber ja, liegt wahrscheinlich am Tuning. Und es hat einfach Spaß gemacht, ne? Hier gab es auch keine, ich meine, gut, Crash-Animation gab es nicht, aber wenn du hier gecrashed bist, war das auch schon belastend, weil dann ist das Auto auch in so eine bisschen andere Physik gewechselt und durch die Gegend geflogen. Und da kickt auch schon Rubberband rein. Aber wird ihm nicht helfen, wir sind schon am Ziel. Ja, Rubberband war auch ein ganz großes Thema damals, ne? Da gibt es Szenen hier in Underground, die sind echt extrem. Ja, und am Ende wurdest du dann halt gefeiert dafür, dass du gewonnen hast. War schon eine ganz coole Sache. Ja, dann Sprintrennen. Brauche ich jetzt nicht extra fahren. Kennt ihr, das ist im Grunde dasselbe wie ein Rundkurs, nur dass das halt nicht direkt ein Rundkurs ist. Das ist einfach nur von A nach B. Sprintrennen kennt jeder, muss ich nicht großartig erklären. Da gab es halt auch verschiedene Strecken. Und man sieht hier im Hintergrund halt auch die Map. Das zum Beispiel ist dann das Ding, was ich abgetuscht habe. Damals für meine eigene Map, die ich gebaut habe. Und dann gab es den Drag-Modus. Und da nehmen wir jetzt mal den RX-7. Haben wir Highway zum Beispiel. Es gab hier halt auch welche... Ich weiß jetzt nicht genau, welche Version, aber in einer fährt auf jeden Fall ein Zug. Ich mache mal Traffic aus. Traffic war auch übel nervig teilweise in Drag-Rennen. Also die meisten Fails hast du halt wirklich durch den Verkehr gehabt. Und wenn du dann... Es gab halt einige Rennen, da war der Verkehr schlimm und die KI war extrem schnell. Stört euch nicht an diesem Wrong Way, das ist irgendwie ein Bug hier bei der Modded-Version, keine Ahnung. Und dann immer diese Nitro-Stöße, ne? Man kennt's, haben viele damals gemacht, war einfach ziemlich effektiv, als dann einfach nur durchzuziehen. Und ist das hier die Strecke mit dem Zug? Ja. Und es gibt halt eine Version, wo der Zug losfährt. Und wenn du dann nicht schnell genug warst oder gesprungen bist, hat es geknallt. Gerne sind auch immer die Gegner da reingescheppert. Das war immer ganz lustig. Aber die Drag-Rennen haben sehr viel Spaß gemacht in dem Spiel. Waren eigentlich auch so ziemlich die besten. In Underground 2 fing das nämlich schon an, dass die so ein bisschen eigenartig wurden, indem da Kurven mit eingebaut waren und so weiter. Und normalerweise Drag-Rennen fährt man halt straight geradeaus. Und im Most Wanted war es ja dann eine Komplettkatastrophe. Also da waren die Drag-Rennen ja... Weiß ich nicht, das waren eher Sprintrennen als Drag-Rennen. Ja, und dann natürlich der Drift-Modus. Auch eine ganz geile Angelegenheit. Hat damals auch sehr viel Spaß gemacht. Da gehen wir einfach jetzt mal... Wir haben hier ziemlich
ja, nicht so viele, aber einige verschiedene Strecken. Wir gehen jetzt einfach mal hier auf so eine ganz simple Drift Track 2. Hier kannst du die Runden einstellen. Ist jetzt gemoddet. Normal konnte man nur maximal 10 einstellen. Ich kann hier irgendwie 140 oder so einstellen, oder 127. Da driften wir einfach mal 2 Runden. Opponent Skill hart, ja, das konnte auch immer schwierig werden. Die KI hat da einfach irgendwie Punkte rausgeballert und du wusstest nicht, wie zur Hölle du das machen solltest. Aber wenn du das einmal raus hattest, ging das eigentlich klar. Jetzt muss ich nur natürlich... Alter, ist wieder ein paar Tage her, dass ich hier gedriftet bin. Da kann ich auch gerade mal gucken, ob ich denn... Transmission Stabilitätskontrolle ist aus. Ich habe hier halt auch ein Debug-Menü, da kann ich einige Sachen machen. Da kann man auch die Rubberband KI gut verarschen. Ja, und wenn ihr da den Rand berührt, verliert ihr natürlich alle Punkte. Der Vorführeffekt kickt gerade richtig hart rein. Eigentlich kann ich das ziemlich gut, aber das will gerade nicht so, wie ich das will. Ich meine, manuell schalten wir jetzt vielleicht auch besser. Und wenn du hier in diesem inneren Bereich warst, hast du halt viel mehr Punkte bekommen. Oh, ja, und das macht der RX-7 zum Beispiel sehr gerne. Den kriegst du nicht mehr eingefangen. Also da muss man schon sehr... Ja, mit ein bisschen Feingefühl rangehen, damit der Wagen nicht in eine Richtung wegrutscht. Und den kriegst du dann halt echt nicht mehr gefangen. Aber an sich war der Drift-Modus schon eine ziemlich geile Angelegenheit. Und haben wir gewonnen. Ja, hat so gereicht, das mit den Punkten. War schon eine wilde Angelegenheit. Ja, und dann war es eigentlich mit dem Drift-Modus. Dann gab es halt noch Rund-K.O. Da sind... Ja, oder derjenige, der in einer Runde immer der Letzte war, ist rausgeflogen. Also bist quasi 3 Runden gefahren und der Letzte jeder Runde ist rausgeflogen, bis nur noch du am Ende über warst. Und Turnier waren auch einfach mehrere Rennen am Stück. Und dann hast du halt Punkte bekommen. Du musstest halt immer, natürlich am Ende des Turniers die meisten Punkte haben, kennt man. Und ja, das war es schon, was den ganzen Content an sich so angeht, Viel mehr hatte das Spiel eigentlich gar nicht am Start, außer diese Race-Modes und so weiter. Aber es hat halt trotzdem Bock gemacht. Und jetzt können wir natürlich mal gucken, dass ich hier mal den Enduro lade. So, wenn ich jetzt in den Underground-Modus gehe. Gut, da ist hier nochmal ein anderes Auto am Start. Aber ich kann ja mal eintauschen. Was nehmen wir denn? Nehmen wir einfach mal den Skyline. Auch wenn wir da ein bisschen was ändern müssen kurz, weil, ja, die Rückleuchten damals waren schon ein Highlight, Also die lässt man bei einem Skyline lieber original. Aber da gab es halt ein paar wie die aussehen. Ist schon echt wild. Naja. So. Ja, dieses 7-Runden-Rennen hier ist ziemlich bekannt auch. Das konnte ziemlich leicht sein, aber auch ziemlich schwer. War immer unterschiedlich irgendwie, wie sich die Bots verhalten. Und ja, man hat entweder Stunden oder Tage gebraucht, dieses Rennen zu schaffen, oder man hat es beim First Try geschafft. Die Rubberband KI ist ja halt ziemlich random. Und da sind auch legendäre Autos, der 350Z, S2000 RX-7. Wir können jetzt hier zum Beispiel die Rubberband KI ein bisschen indem ich sage, ich bin jetzt schon in Runde 2. So, jetzt seht ihr auch oben rechts die Zeit. Ich bin weit vor denen. Und jetzt müsste gleich eigentlich die Rubberband KI bei irgendeinem von denen komplett ausrasten. Also sobald die vor uns sind, zumindest einer von denen, der mich überholt, den werde ich nicht mehr einholen. Der wird vorne wegfliegen, sobald er die Chance dazu hat. Das euch hören und sehen vergeht. Ah, hier, der S2000 gönnt sich gerade. Da seht ihr, wie der fährt. Total wild. Tschüss, auf Wiedersehen. Den werden wir nie wiedersehen. Der fährt jetzt Rubberband KI-mäßig so schnell, weil er jetzt einfach aufholen will, damit das Rennen irgendwie spannend bleibt für mich. Und ihr seht es auf dem Radar, der fliegt davon, der ist nicht mehr aufzuhalten.
Leider kann ich mit meinem Debug-Menü jetzt gerade nicht auf ihn wechseln, wie ich es im Most Wanted könnte oder so. Dann würde man sehen, wie krass der durch die Kurven jodelt. Wie viel Grip der einfach hat. Aber auf dem Radar lässt sich das eigentlich ganz gut nachverfolgen. Der ist jetzt schon aus dem Tunnel wieder raus. Also das ist schon echt heftig. Ja, und das hat das Ganze damals im Auer, verdammt nochmal, das hat das Ganze immer so schwer gemacht. Ne, der fährt da jetzt weg. Ja klar, die war nicht so übertrieben wie jetzt gerade, wenn sie dich überholt hatten, ne, und in ihrem Rubberband drin waren, aber jetzt ist er halt wirklich im Aufholmodus. Aber ich denke mal, selbst diese Rundenanzahl von 7 wird ihm jetzt nicht reichen, um mich wieder einzuholen. Ja, der Tunnel hier war ja auch immer so ein Problem, ne? Der hat auch Schwierigkeiten gemacht in dem Rennen, wenn du da mal den Pfosten getroffen hast oder so. Jetzt haben wir den da hinter mir. Wir können ja mal gucken, ob der auch krass in den Rubberband gehen kann. Weil normalerweise passiert das eigentlich immer nur mit einem Fahrer. Und ihr seht, der bleibt jetzt direkt vor uns. Also da haben wir immer noch Chancen, den einzuholen. Der hat kein Rubberband aktiviert. Oder? Er aktiviert das noch? Ich weiß es nicht. Kann natürlich sein, dass er jetzt auch noch wegfliegt. Aber was den S2000 angeht, der ist futsch und hat auch schon einiges an Sekunden aufgeholt. Aber ich glaube, Herr Wu wird uns hier nicht entkommen. Ja, aber er ist schon stabil dabei, also den kriegt man auch nicht so einfach. Das ist, als wenn der vor einem hergeschoben wird. Und ich glaube, jetzt hat der Rubberband aktiviert. Ich glaube, jetzt fliegt er auch. Ja, habt ihr es gesehen, wie der hier wegfliegt wieder? Also, das ist völlig gestört. Ich finde das echt mega lustig, auch wie der hier gerade durch die Kurve gescheppert ist. Das sieht man auch immer an den Bremsspuren. Ja, und jetzt ist er auch im Rubberband-Modus und fliegt davon. Ja, und Matt mit seinem S2000 ist jetzt schon nur noch 27 Sekunden hinter uns. Das reicht aber nicht, um mich noch einzuholen. Das ist einfach, dafür ist das Rennen dann doch nicht mehr lang genug. Aber er würde es, wenn es länger gehen würde, noch schaffen, sich wieder hinter mich zu setzen. Und ja, so viel zum Thema Rubberband. Echt geisteskrank, wie die hier abgeht. Der einzige, der überhaupt nicht aus dem Pott kommt, ist der RX-7. Aber auch der kann in den Rubberband-Modus gehen. Habe ich auch schon ein paar Mal gehabt. Und ja, wir starten einfach mal neu und fahren normal und gucken mal, ob ich es schaffe, dieses Rennen auf Anhieb zu meistern. So, jetzt haben wir die 3 wieder hinter uns und jetzt ist einfach alles möglich. Man musste eigentlich im Prinzip von Anfang an vorne bleiben. Also es war nicht gut, wenn die dich überholt haben, weil dann wurden die vor dir hergeschoben. Die fahren dann zwar nicht so weg wie jetzt vorhin, aber trotzdem ist es schwer, einfach wieder nach vorne zu kommen. Also am besten fehlerfrei und schnell durch. Aber hier sehen wir, der ist aber auch gerade aggressiv, ne? Also ich habe gerade, glaube ich, so einen Moment ist einfach ein guter Vorführeffekt. Die Rubberband ist halt auch jetzt ziemlich stark, aber der wird mir niemals, glaube ich, so weit wegfahren, oder? Habt ihr gesehen, wie der die Kurve genommen hat? Ja, sehr interessant. Die haben auch gerne mal hier vorne bei dem Sprung einen Unfall gehabt. Das war dann deine Chance, den wieder einzuholen. Aber im Grunde habe ich jetzt schon die Karte, weil er einfach vor mir ist und einen gewissen Abstand hat. Es ist alles möglich noch, aber sieht schon nicht mehr so gut aus. Es ist auch immer schwierig, hier reinzukommen. Ja, und jetzt seht ihr genau das, was ich vorhin erzählt habe. Er wird vor mir quasi hergeschoben. Jetzt macht er hier noch den Flexer-Modus an. Mit Drifts in der Kurve. Aber die sind alle beide gerade extrem unterwegs. Aber das war schon immer so, dass ich die Probleme hier hatte, wenn ich den Skyline gefahren bin. Manchmal habe ich auch irgendwie die leise Ahnung, dass der Skyline hier gefühlt die Rubberband-KI triggert.
Ich komme ins Verrecken nicht an ihn ran. Ja, das hat sich dann durchs ganze Rennen gezogen. Die Situation kennen bestimmt einige noch. Das war so belastend damals. Man hat es einfach nicht geschafft, den einzuholen. Weil er halt Rubberband KI ist. Ne? Er rastet einfach aus da vorne. Man kann wirklich nur hoffen, dass der jetzt noch einen Unfall baut. Und das hat er auch. Sehr schön. Aber ich fahre auch gerade mit dem Kacke. Das war jetzt meine Chance gewesen, ein bisschen Abstand zu gewinnen. Aber das holt er eh wieder ein, dank Rubberband. Aber ja, das waren dann so diese Glücksmomente. So, oh Gott, er hat einen Unfall gebaut. Jetzt habe ich quasi nochmal die Chance, das Rennen hier easy zu gewinnen. Muss aber aufpassen. Jeder Fehler kostet mich die Führung und dann, ja. GG. Da ist mir der Tag einfach ausgebrochen. Das habe ich am Anfang des Videos nochmal in Sachen Fahrphysik angesprochen. Das passiert manchmal random. Und dann, ja, passieren solche Sachen und schon bin ich wieder hinter dem. Und ob ich den jetzt nochmal kriege, jetzt ist er schon 2,5 Sekunden vor mir. Also ich glaube, jetzt habe ich das endgültig verkackt. Da hinten kommt auch schon der RX-7 angebrettert. Jetzt kann ich nur hoffen, dass er hier wieder einen Fehler macht. Aber nee, anscheinend kommt er jetzt zu gut durch. Ja. Also ich glaube, das Rennen ist verloren. Das war halt ein Fehler und der Fehler war zu viel. Und da ist schon wieder der Tank ausgebrochen. Also da kriegst du aber auch Krämpfe, ne, wenn das passiert. Ah ja, komm, das kannst du vergessen. Jetzt habe ich hier wieder Fehler gemacht. Der fährt mir jetzt vorne weg. Also den holst du im Leben nicht mehr ein, wenn der keinen Unfall baut. Ja, und das war dann der frustrierende Aspekt an Need for Speed Underground. Das gab es halt in mehreren Rennen, nicht nur in dem hier. Ganz bestimmte Events hatten das halt häufiger als andere. Und da konnte man sich teilweise schon die Haare ausreißen an manchen Events, wenn das so weit gekommen ist. Weil du es einfach nicht geschafft hast. Kurt's Killer Ride zum Beispiel ist auch so ein Ding. Er hat wieder einen Unfall gebaut. Das ist jetzt meine Chance. Also Need for Speed ist gerade sehr gnädig, was mich angeht. Aber dieser Hund, Alter. Oh! Verrecke! Verrecke! Also wow, das ist mal Action geladen hier da drin. Und da bricht mir schon wieder der Tag aus. Jetzt muss ich echt aufpassen. Mein Nitro ist auch leer. Jetzt muss ich eine perfekte Runde hinlegen am besten. Weil dieser Rubberband-Hund klebt mir hinten dran. Ah, guck mal da. Boah, was ist denn da passiert? Der wurde ja komplett zurückgeflext. Der war so hart in seinem Rubberband drin, das hat ihn einfach selbst zerstört. So, dafür hat jetzt aber der RX-7 wahrscheinlich Rubberband, aber er hat auch einen Fehler gemacht. Ja, der Sprung da ist echt ein Lebensretter gewesen. Damals, genau wie jetzt. Aber ihr seht, es ist einfach, ich freue mich gerade einfach, dass ich diesen Effekt habe, weil manchmal fährst du da drin auch einfach easy peasy. Ohne irgendwelche Probleme. Aber hier hat die KI jetzt mal gezeigt, was sie kann. Beziehungsweise wie hart sie cheaten kann. Ja, und der S2000 kommt da hinten auch schon wieder angeflogen. Aber der RX-7 ist jetzt hinter uns, deswegen ist das Rubberband eher auf ihn wahrscheinlich übergesprungen. Es war ihm, als hätten die sich das Zepter untereinander da weitergereicht. Hier seht ihr, also der hätte mich noch erwischen können. Oder könnte mich noch erwischen. Er will es wissen. Kurz vom Ziel. Also er hätte mich fast noch platt gemacht. Das ist so oft passiert damals, ne? Ja. Ich weiß nicht, vielleicht schwitzt der eine oder andere vom Zuschauen jetzt schon, wenn er sich dann daran zurückdenkt. Aber ja, ich habe es geschafft, war auch mit Problemen. Wie man sieht, war es möglich. Ich meine, skilltechnisch bin ich vielleicht ein bisschen schneller oder auch langsamer. Ich habe keine Ahnung, wie ich damals als kleiner Butschi war ich garantiert langsamer. Zwischenzeitlich war ich mal besser. Jetzt werde ich alt, Junge. Jetzt bin ich auch wieder langsam. Kappa. Aber ja, das war zum Beispiel das 7-Runden-Enduro-Rennen mit der ultimativen Rubberband-KI, die dir dann in den einem oder anderen Event immer mal wieder das Leben zur Hölle gemacht hat. Ja, und da drin kann ich jetzt immer wieder fahren, wie ich will, weil ich die ja gespeichert habe. Und davon gab es halt mehrere, ne? Ja,
dann würde ich sagen, war's das auch an der Stelle. Wir sind durch mit Need for Speed Underground. Jetzt haben wir eigentlich einmal die Hauptdinger von damals durchgenommen. Wir hatten, ja, jetzt Underground 1, Underground 2, Most Wanted und Carbon und Pro Street. Ja, da schaut gerne mal auf meinen Kanal, wenn ihr die Videos sehen wollt. Ja, die habe ich genauso behandelt, bin auf alles eingegangen und hab's euch gut erklärt. Und ja, einfach eine geile Serie gewesen damals, ne? Dann ist es halt eingeknickt und war vorbei, ne? Aber naja, wer weiß, ob wir eines Tages nicht vielleicht wieder ein gutes Need for Speed bekommen. Momentan sieht es ja nicht danach aus, ne? Aber da haben wir auch in anderen Videos schon drüber geredet. Würde mich freuen, wenn ihr ein Like da lasst und ein Abo, wenn ihr das noch nicht getan habt. Und ein Kommentar, schreibt mir gerne in die Kommentare. Wie habt ihr das damals aufgenommen mit der Schwierigkeit? Hattet ihr da auch hier und da mal Probleme oder war es bei euch einfach so easy? Die KI hat da keinen Ärger gemacht. Aber ihr habt es ja jetzt gesehen, was die unter Umständen anrichten kann, die KI. War schon echt wilde Nummer. Und ja, freut mich, dass ich euch das zeigen konnte. Und das jetzt auch mal so gut funktioniert hat, gerade mit der Rubberband. Ich bin dann raus an der Stelle, bedanke mich fürs Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video. Vielen Dank und auf Wiedersehen.